Ja, hallo, grüß euch, servus bei einem neuen Video von mir. Dieses Video ist gleich ein Test für mich heute mit meiner neuen Kamera. Ich sage nicht, welche es ist. Jedenfalls ist es das beste Modell, das momentan am Markt ist. Und das ist gleichzeitig die Premiere für mich jetzt da. Und so schauen wir da mal an, ob ich das gut schaffe. Jedenfalls bin ich unterwegs wieder Richtung Rax. Man sieht da hinten die Rax. Und zwar geht es wieder heute zum No-Name-Kamin, der ja nur einige Minuten bzw. Minuten entfernt ist zu meiner Wohnung. Also ich kann jeden Tag Kamin klettern gehen, wenn ich will. Ich habe da überhaupt kein Problem. Wir haben schon vor einigen Wochen geklettert bei Nässe mit meinem Kletterfreund, der diesen Kamin gefunden hat. Und heute bin ich da und habe richtig einen Spaß. Da bin ich schon mehrmals auf und auf geklettert. Also, los geht's! Ja, also er ist gar nicht so zahm, der Kamin, er kann es schon, also da muss da schon ein bisschen was kennen. So ist es nicht. Der erste Klemmblock da. Gleich draufstehen auf den Klemmblock. Da drüber. Daher. Dann geht es da weiter. Also von da bin ich unten kommen. Und da muss man sich wie gesagt umdrehen. Da tut man sich um einiges leichter. Nur verkehrt auf. So, natürlich wieder verspreizen. Sehr ganz klar. Bis man da ist und dann hat man da eh schon guten Griff. So, und dann bin ich da. Und da habe ich, wie gesagt, mein Seilgespann zum Abseilen. Da muss man gut aufpassen, da ist ein bisschen rutschig da. Da hätte ich mein Seil. Da habe ich mich heute schon zweimal abgeseilt und habe dann den Kamin nochmal gemacht. Aber diesmal seile ich mich nicht ab, sondern ich klettere den Kamin Da ab. muss man nämlich gut sich dran. So, jetzt bin ich mal da. Dann muss ich wieder das Platz finden, die Füße. Und daher, ja, ist eine kleine Übung halt. Aber es geht schon. Vorsichtig halt. Und jetzt drehen wir sie gleich um. Das war wie gesagt das Kaminchen da. Jetzt geht es da ein Stück lang. Da muss man gut aufpassen, damit er nicht gleich runterrutscht. So.
daher. Und dann da oben. Sehr gut. Und wir sind gleich unten im Kamin. Super. Ja, und durch die ganze Kaminkletterei habe ich ganz vergessen, dass ich einmal der hintere anschauen wollte. Da wollte ich einmal in den Spalt rein, wo es da hingeht. Ne? Das würde mich interessieren, auch, was da hinkommt. Wie weit es dahinter geht vorne. Ja, da ist auch wieder Spalt rein. Da hinten ist dann raus. Jetzt rauf. Na super. Na gut, das war's vom No-Name-Kamin. Jetzt geht's wieder hinunter und nach Hause. War wieder ein wunderschöner Tag. Ich danke euch fürs Zusehen. Bis zum nächsten Video. Euer Xandi. Ciao, Baba.